Willkommen zu einer weiteren Ausgabe der geklauten Witz. Jawohl, und heute machen wir vielleicht mal einen, wo vielleicht, wenn wir familienmäßig, dass ich vielleicht einmal die Respektsperson bin. Ja, den Speck sehe ich. Respektsperson. Jawohl, also das würde bedeuten, ich würde Vater spielen. Der Papi. Der Papi. Was bin denn ich? Das Kind. Das Kind. Ist okay, wenn ich den Sohn spiele? Ja, mach du den Sohn. Gut. Du Papi, ich Sohn. Genau. Du Respektsperson. Richtig. Gut, also mach ich mich da bereit. Jawohl. Bist du bereit? Ja, der Papi ist bereit. Du, Papi, Papi, Ja, mein Sohn. Soll ich dir erzählen, was der Böstler immer am Mami so erzählt oder sagt? Ja. Aber ich sag's nur, wenn ich ein 20er-Nötchen kriege. Aha. Tja. Was sagt er denn so? Also der Böstler sagt jeden Morgen, wenn er kommt: Post ist da, guten Morgen, Frau Ackermann.